Noch ein Hello gibt es heute, meine Freunde nah und fern im In- und Ausland. Und zwar in dem Song von Ricky Nelson, der damals mit seiner Band in Holzfällerhemden auftrat. Der 1940 geborene Sänger, Komponist und Schauspieler war zunächst als Kinderstar erfolgreich. Gesanglich wurde Ricky in den 50er, 60er Jahren eigentlich nur von Elvis Presley und Pat Boone übertroffen. Leider blieben seine Erfolge eher bescheiden, bis auf die USA und Kanada. Seinen größten Erfolg verbuchte der Sänger 1961 in Deutschland mit dem Titel Hello, Mary Lou. Sich Ricky Nelson sehr beliebt und er war erfolgreich. Dies mit zusammen in den Western Rio Bravo an der Seite von John Wayne und Dean Martin. Spezielle Auszeichnungen konnte er ebenfalls für sich verbuchen. Zum einen in der Rock'n'Roll Hall of Fame und zum anderen mit dem Stern auf dem Hollywood Walk of Fame. Leider verunglückte der Künstler mit nur 45 Jahren tödlich auf einem Flug an Silvester 1985. Ich möchte nicht warten bis Silvester, meine lieben Freunde, bis ich euch einen neuen Song präsentiere. Und bis in Kürze, da wünsche ich euch was.